Vom 5. bis 19. September waren wir wieder mit unserem Hupsi unterwegs. Zuletzt berichteten wir über unseren Aufenthalt in Motovun. In diesem Teil statten wir dem Künstlerdorf Groznyj einen Besuch ab. Am Montag verließen wir gegen 11:45 Uhr den Campingplatz Monte Vita, um weiter ans Meer zu fahren. Auf dem Weg an die Küste legten wir allerdings noch einen Zwischenstopp in Groznyj ein, da dieser sehenswerte Ort nur etwa eine halbe Stunde Fahrzeit von Motovun entfernt ist. Das mittelalterliche Dorf liegt auf einem 300 Meter hohen Hügel im Hinterland von Istrien über dem Mirnatal. Den Namen erhielt Groznyj wahrscheinlich aufgrund seiner Lage auf einem Steinhügel, der auf Lateinisch Crisium genannt wird. Davon leitete sich der alte Name Grzinyana ab. Um ca. 12:15 Uhr erreichten wir den großen, kostenpflichtigen Parkplatz am Ortseingang, wo auch Wohnmobile parken dürfen. Es ist sogar möglich, hier über Nacht stehen zu bleiben. Vom Parkplatz aus gelangt man zu Fuß in wenigen Minuten in die autofreie Altstadt. Die Geschichte des Ortes geht zurück bis ins Jahr 1102, als er zum ersten Mal erwähnt wird. Im Laufe der Jahrhunderte war Groznyj dann Teil verschiedener Reiche, darunter auch die Venezianische Republik. Die Architektur ist eine Mischung aus venezianischem und kroatischem Stil und spiegelt die reiche Geschichte der Stadt wider. Neben Kroatisch wird übrigens auch heute noch oft Italienisch gesprochen, was die multikulturelle Identität des Dorfes unterstreicht. Groznyj ist sogar die einzige Gemeinde Kroatiens mit einer italienischsprachigen Mehrheit. Den heutigen Status als Künstlerdorf verdankt Groznyj dem Bildhauer Alexander Rukavina. In den 60er Jahren war das Hügeldorf fast menschenleer und überall nagte der Verfall an den steinernen Fassaden. Rukavina gründete damals eine Künstlergemeinschaft und erwirkte, dass die verlassenen und dem Zerfall geweihten Gebäude unentgeltlich von Künstlern bewohnt werden durften. Daraus hat sich Groznyj zu dem heutigen schmucken Dörfchen gemausert und seitdem sind die Kopfsteinpflasterstraßen von Kreativität durchdrungen. U tišini planinskog zraka ljepota Istre je posvuda. Kroz doline i nebesa tako široka, gdje boravi du zemlje. The cobblestones went through the trees, ancient whispers carried on the breeze. From the heart of the valley so deep, where the mountains and dreams softly
stillness of the mountain air. Istria's beauty is everywhere. Through the valleys and skies so wide, where the spirit of the earth resides. Das gesamte Dorf wirkt ein bisschen wie ein offenes Museum mit seinen alten Steinhäusern, den engen Gassen, der Kirche St. Vitus, der Stadtloggia, einem alten Stadttor und den Resten der ehemaligen Stadtmauer. In den Gassen laden etliche Galerien, Ateliers, kleine kunstvoll dekorierte Boutiquen und Cafés zu einem Besuch ein. Im Sommer finden hier auch zahlreiche Musikevents statt, wie zum Beispiel das internationale Jazzfestival Jazz is Back. In the stillness of the mountain air, Istria's beauty is everywhere. Through the valleys and skies so wide, where the spirit of the earth resides. A quiet rhythm, a steady grace in every stone, in every tree. Istria's heart beats wild and free. Istria, oh, Istria. In your arms we're found, where the mountains meet the sky. And peace surrounds. Up on the hill where the winds are free, whispers of history call out to me. A village of dreams beneath the Croatian skies, where every moment feels like a sweet surprise. Through winding streets, cobblestones old, artists' hearts and stories untold. Brush in hand, they paint the light, bringing colors to life in the morning's first sight. Groznan, oh Groznan, you steal my soul. In your silence I find my goal. Under the white sky where the old walls stand, the charm of the town is forever grand. The echoes of the past, they softly sing in every stone, every swing. A village alive with the rhythm of art, a place where the heart knows where to start. Groznan, oh Groznan, you steal my soul. In your silence I find my goal. Under the white sky where the
age of artists, a place to renew. Odmorite se u zemlji sunca, u Hrvatskoj doživite raj. Uživajte u moru i miru, ovdje život je pun sjaja. Sunce sja, vjetar nosi mir, u Hrvatskoj je svaki dan dar. Zaronite u more, osjetite slobodu, zajedno opuštanje i radost. Auf der Terrasse des Restaurants Amodo Mio waren wir beim Essen und hatten dabei einen wunderschönen Ausblick ins Tal. Uživajte u ritmu života, tropički zrak donosi mir. Dok pijemo kavu, smijeh odzvanja, svi problemi nestaju, nestaju. Sunce sja, vjetar nosi mir, u Hrvatskoj je svaki dan dar. Zaronite u more, osjetite slobodu, zajedno opuštanje i radost. Odmorite se u Hrvatskoj, uživajte u suncu, moru, životu. U ovom raju svaki trenutak je poseban, Hrvatska vas zove, dođite, uživajte. We walk the cobblestone streets, through the mountains, a quiet retreat. The air was thick with stories untold, where the artist's hands let their visions unfold. In Grozny we found our place, where
Every corner holds a trace of colors, whispers, and songs in the breeze. A village built on creativity's ease. We strolled through the old weathered lanes with the walls that speak of joys and pains. Each turn was a brushstroke in time, a canvas painted with memories so sublime. The hills whisper their ancient tale of artist dreams and the wind's soft wail. Every step was a verse, every look a rhyme. In Grozny we lost track of time. Under the sun we let ourselves be free, inspired by the beauty, the art, the sea. A village that dances, a village that sings, where the mountains hum and the spirit wings. So we wander on with hearts aglow in Grozny, where the wild winds blow. Let the streets and the art be our guide as we soak in the magic of this place, side by side. Nach dem Stadtbummel durch Grozny ging unsere Fahrt dann weiter an die Westküste Istriens zum Valamar Istra Camping Resort. Hier hatten wir ja bereits im Vorfeld für die Zeit vom 10. bis 19. September einen Stellplatz der Kategorie Sunset reserviert. Unser ursprünglicher Plan war, dass wir vom 8. bis 10. noch einen anderen kroatischen Ort besuchen. Da es am nächsten Tag allerdings regnen und gewittern sollte, verzichteten wir lieber auf eine weitere Stadtbesichtigung und fuhren direkt zu unserem Hauptziel. Wie es uns dort ergangen ist, berichten wir im nächsten Teil.